Die machen damals auch Sachen. Ja, nein. Hast du keinen Penis auf dem Kopf? Der Beate müsste Aber die hat den Wegen Nein, das Fahrpause. Er hätte noch müssen, zwei Sicher, also eine sicher. Und die hat das Mädchen, also irgendeine holen. Nicht nur er, weißt du, vielleicht 10. Dann sind die auf den Stuhl gesetzt worden. Wahrscheinlich der Frau kannst du das machen. Nein. Ah. Dann hat er gesagt, Ja, ich gut, kann ich wissen, weiß was du hast. Und nachher hat sie gesagt, dass sie eine Tochter. Ja, ist sie überhaupt? Ich sage, ja, ja. Da haben die sind die mit. Sie sind doch gleich. Weißt du, das ist jetzt schon manches Jahr gewesen, oder? Ja, ja. Der Strahl schon wieder. Ich zuerst Mutter wegen ob sie keine Tochter hat. Mama! Ja, aber er hat das erklärt. Ich so, ja, sie soll das nicht. Ja, das sind 5. Das ist schon 16 Leute. Ja, ja. Die haben wir doch gesehen, die haben gesagt, das Hochzeit. Weißt du? Ja, schau jetzt, wie schön. Ah, schau jetzt. Du, wir sind am falschen Platz. Ja, ja. Ja, ja. Und ich könnte den Frühling ruhig rausläuten. Du, sind wir jetzt da nicht schon gewesen? Heute mal.